A-D-M-G-Kockschuhs-Production Ja, hallo, ich grüße euch hier in meinem kleinen Zimmer. Ich habe heute einiges an Gästen dabei, unter anderem Crash. Finde ich geil. Hallo, Crash. Hallo, Tretboot. Ich freue mich, heute dich zu sehen. Ist ja süß. Alter Falter, bist du eine geile Sau. Mein Gott, wie du da lass sie von deiner Dampfe ziehst. Boah, Junge, Junge, nimm mich heute Abend mit ins Bettchen und dann klopfe ich mir ein. Ja, das mache ich auch, aber ich gucke mir Omi an. Ja, der... Ich habe gerade hier ein anderes Problem. Wenn ich hier mit der Watte feiere, dann fängt die an zu brennen. Ist ja komisch. Irgendwie brennt die Watte. Ich weiß auch nicht, woher das kommt. Irgendwie, keine Ahnung. Das ist ja bescheuert, ne? Alter Falter, ich habe gerade voll den Pin in der Hose und du fängst hier an mit brennender Watte und allem Scheiß hier. Ey, ich muss mich mal so richtig abkühlen. Ah, je zähm, mon amour. Ah, je zähm, Chris. Ja, verdammte Kacke. Erg mit dir, du Auro-Tringer. Fähig du gar nicht laut. Reiß mir in die Haare. Ja, ich teuer mir einer. Hau mir doch gerne in die Fresse. Cheser und Chris. Verdammt. Wenn ich dich da bin, baby boom. Biw, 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 biw. Won't you Ah Mon Dieu Ay, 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 ay